Herzlich willkommen zur zweiten Folge von Raft. Wir tun heute die Insel hier erkunden. Genau, wir haben in der letzten Folge ja schon angeteased und euch vorenthalten, was auf dieser magischen Insel sein wird. Und das werden wir jetzt in dieser Folge herausfinden. Ich brauche Essen. Da unten. Ich auch, fuck. Aber eigentlich, Haha, ich habe schon ah, gegessen. Gut, gehen wir drauf. Ich brauche einen Stein. Ich kann das die Insel erkunden. Melone, sehr wichtig, Melone. Ja, Ananas, gut, wichtig, wichtig. Ich muss unsere Ananasindustrie aufbauen. Ich habe drei Steine. Gut, Drei das ist Steine. es auch schon wieder gesehen. Danke fürs Zuschauen, du hast die Insel gesehen. Haben wir denn die jetzt abbauen? Plündern. Hast du eine Planke? Hast du eine Planke? Ich habe sogar acht so. Da. Bro, wie viel Du du brauchst musst eine? einfach immer grad die ganze Kiste geben. Nein, nur eine! Ja, brauchst du, oder wie viel brauchst du? Eben, du brauchst schon noch eine. Eins. Eben, Habe ich gesagt? eben, ich kann genau das geben. Mango. Ich Ich bin versuche, enttäuscht. ich versuche eine Essensproduktion ins Leben zu rufen. Da. Kokosnuss, Palmblatt. Eine Anbaufläche brauchen wir. Ich muss sagen, das ist jetzt noch eine recht kleine Insel da unten. Das ist echt Es ist ein viel. bisschen enttäuschend, was es da so gibt. Also ja, da können wir eigentlich gar noch ein bisschen farmen. Die Steine. Ich fühle mich halt unsicher, wenn ich Eisen. will, gut Zeug farmen, wenn ich mein ganzes Inventar dabei habe. Ja, ich meine, wenn du voll Leben hast, Es kommt einfach kann ich darauf das an. schon einmal riskieren da unten. Nein, der ist bei mir. Okay, ich lenke ihn ein bisschen ab. Farm du schön. Oder zwei. Ja, Eisen ist Schrott, wir vor allem brauchen Schrott. sehr wichtig. Schrott? Schrott, ja. Schrott habe ich. Ganz viel Ich Schrott. versuche den Hai zu erlegen. Verdammt, mein Haken ist kaputt Oh Gott, er ist zu gegangen. dir gekommen. Und mein Haken ist eh kaputt, ich kann ja nicht mehr machen. Wir müssen versuchen, Fuck, uns. Wir ich müssen brauche den Hai Plastik. Wir müssen den Hai ermorden. Es ist unsere einzige Chance, dass wir doch in Ruhe farmen. Ich brauche Plastik. Ich habe Eis. Das langt Ah, ich kann ihn nicht. nicht treffen, Mann. Ist er irgendwie ein God Mode oder so? Scheinbar. Ich habe irgendwie dreimal irgendwie gestochen und es nichts gemacht ihm. Oh Gott, er Ich kann kommt. irgendwie nicht so sprinten, oder kommt mir das so vor? Hä? Okay, der Hai hackt. Ich kann ihn einfach nicht. Wir können ihn nicht treffen. Egal, was Der man Hai macht. hackt. Oh, jetzt, Ja, jetzt, ich jetzt. muss jetzt eins Plastik holen. Ich kann Eis, warte. Ich muss auch noch eins haben, damit ich den Haken kann Da, machen. schau, da. Jetzt zwei. Nein, scheiße. Eins. Das ist eigentlich alles, was ich besitze. Mann, ich wollte jetzt doch Plastik. Nein, das ist kein Das ist Plastik. Holz. Fuck. Fuck. Ist er tot? Nein. Ich habe den Namen Oh nicht mehr Gott. gesehen. Oh, der hat mich gerade so verfehlt. Ja, ich kann ihn echt nicht treffen, Alter. Was ist das für ein Wichser? Kannst du ihm das Das Speer, Plastik. kannst du ihm das Speer jetzt in deinen Anus verschieben? Und Du musst gerade bauen. Also Kacke. nimm das Speer und versuch du ihn zu umbringen. Was brauchen wir? Ja, Eisen, Schrott, Stein. Er kommt. Oh, er hat sich gerade noch umentschieden für dich. Er hat wirklich God Mode. Gell, du kannst ihn nicht hitten, der Wichser. Der ist einfach in seiner eigenen Dimension. Ja, nein, ich sterbe. Okay, mein Sterbe. Haken ist auch kaputt gegangen. Ja, nehmen wir weiter. Okay, Wir haben dann keine den Chance mehr. scheiß Anker rauf. Entfernen. So, los gehen wir. Scheisse Insel. Ach, ich bin am Verhungern. Ich muss die Melone konsumieren, einisch. Verdammt, ich habe Salzwasser getrunken. Nein! Wir haben eine Melonensamen. Leider haben wir keine Melonensamen bekommen. Ananassamen. Ananassamen haben wir. Da ist da unten. Geh ihn töten. Mir egal. Wir brauchen eine Kiste, dass wir können unsere Sachen weglegen können und nicht immer unser gesamten Fortschritt würden verlieren. So, wieso brennt das nicht? Es ist schon Wasser parat drin. Schon so schnell. Wir müssen uns jetzt einfach sozusagen in den Tod stürzen, um irgendetwas zu bekommen. Wir haben keinen Haken mehr. Ja. Ja, paddel mal ein bisschen da. Ja, soll ich auch Mit so paddeln? Plastik. Ja, recht, recht. Scheiss du. Gescheit schlecht. Ich paddle ja gerade hin. Nein, was machst du? Ich paddle hin. Du willst wieder, dass ich hin Ja, paddle? nein, warte, warte, ich komm nicht mehr hinten nach. Tschüss. Ah, Da ist noch das Kunststoff. Oh genau. Das ist ein Wichser. Komm doch nicht rein, ich will schön hinfahren. Nein! Schön. Wenn du mich wiederbeleben, bitte. Wie soll ich dich wieder überleben? Du musst mich einfach wiederbeleben. Warte, ich muss zu dir rein schwimmen. Das wird eine Challenge. Ja, jetzt schwimm doch mal. Die Strömung kämpft gegen mich. Ich gehe doch mit dem Raft zu mir. Eben bin ich dran, aber die Strömung kämpft eben dagegen. Oh, Gott sei Dank. Ich muss dich aber ins Bett tun, dass ich dich wiederbeleben kann. Verdammt. Warte, Mach ein Bett-Item, wirklich nicht verlieren. mir fehlt ein Kunststoff, dann könnte ich das Bett erstellen. Bitte ist die Überraschungskiste Kunststoff drin. Es muss drin haben, sonst bist du verloren. Es hat Kunststoff drin gehabt. Ja, man könnte schon empfangen haben, dann geht ja. So, ich habe dich das Bett geleitet und was ist jetzt mit dir? Ah, ich bin wiederbelebt. So geht das also. Im schweren Modus wird es nur durch das gehen. Also wenn du tot bist, einmal, dann kannst du nicht einmal mehr. Ich glaube, ja, man kann es alleine nicht mal wirklich spielen. Dann. Du darfst einfach nicht sterben, das ist. Verdammt, jetzt hatte ich da eine Plattform mit zwei Plastik gebaut. Ich kann Haken jetzt wieder. Ich habe nicht. Wieso baust du auch, wenn du keinen Haken hast? Aber Ja, so blöd! Gib mir Warte. das, gib mir das Plastik. Das musst du Ich jetzt hab geben. Eis bekommen. Das ist eine gute Überraschungskiste. Paddel, Paddel. Ja, das hat das Bett so ganz am Rand ist halt schon ein bisschen. Darfst dich halt Ja. einfach nicht bewegen. Komm jetzt. Vielleicht ist schon. Oh, da kann ich das Kunststoff noch mit einsammeln. Warte, warte, warte. Perfekt. Da brauchst du wieder das Kunststoff. Wie viel brauchst du noch? Ja, Eis. Eins noch. Ja, also, ich habe jetzt aber auch ausgeraubt. Haha, jetzt habe ich endlich wieder einen Haken. Wir treffen immer noch nichts. Oh, es kommt wieder ein bisschen, es wird ein bisschen stürmig wieder da. Ne? Ja, die richtige Flussrichtung von dem Raft ist halt auch sehr falsch. Ich habe jetzt einen Angler gemacht. Wir brauchen einen Grill. Hast du einen Schrott? Ja, Kannst du einen Grill machen? ist das bei Eisen? Bei Eisen, bei Einfacher Grill. Nahrung und Eisen, ja. Ist wichtig, weil was fehlt dir? Nichts? Also mach einen Grill. Soll ich angeln? Für unsere Nahrung. Oh oh, Nein! Nein! du hast einen Speer. Nicht, Stief nicht, nach. nicht unser heiliges Wassergerät. Sei Dank! Nicht Oh das Wassergerät. Ich tu jetzt Scheiße. angeln. Wie geht das Angeln da nochmal? Wie merke ich das? Ja, Oh, jetzt. klar, in Oh, ein Minecraft. Rohrhering. Mann, dein Haken kommt doch viel weiter auch als mein. Nein. Oh, ein Ja, wahrscheinlich. Ja. Also, du hast einen Delfine gesehen. Delfine? Wo? Die sind gerade Oh, das ist auf eine dem Grund. große Insel dort rechts. Ah, das Paddel. Ist bald kaputt. Ja, das ja, also so gross Die sieht schon gross ist aus. jetzt auch nicht. Ja. Sind wir echt jetzt schon auf richtigem Kurs? Nein, das wäre schon geil. Ja, die Delfine Ja, sind das unter uns. geht schon. Wow, Sie kommt schau, ab und zu auch rauf. sogar. Ma. Oh. Man macht einen Delfin angeln. Ja. Also von dem bist du ein bisschen Alter, versorgt. das ist jetzt gerade ein richtiger Bug gewesen wieder. Oh, ich habe einen Fisch! Mein Anker, also mein Haken, da ist einfach so in die Luft geflogen. Ah Mann, die Insel war so schön und groß. Wie viel Essen hast du? Brauchst du auch Essen? Nein. Nicht? Ich mache uns jetzt Nein. einen Fischvorrat. Haben wir überhaupt schon eine Kiste? Besitzen wir Nein, das? das ist eben das Blöde. Es fehlt. Müssen wir die erforschen? Es braucht Schrott, Seil. Seil kann ich machen und Kunststoff müssen wir sammeln. Wo haben wir es schon? Erforscht, ja. Kleines Lager. Ja, aber. Ja, also, was ist das teuerste? Das können wir uns nicht leisten. Hast du keinen Schrott? Doch, fünf. Eben, Schrott ist gut und Kunststoff Wo ist kann. jetzt die Insel? Ja, schon lange vorbei an uns. Wir haben Nein! das Paddel ist kaputt, wir haben keine Chance, da zu kommen. Wie Täuschung. Kennst du die Videos mit denen, wo mit Delfinen immer so die Leute so irgendwie Sachen zurückbringen oder so? Wenn zum Beispiel einer ist so das Handy reingeht, dann könnt ihr das Handy wieder raufgebracht. Weil man könnte uns nicht so Kunststoff bringen. Ja, frag sie doch. Ich glaub, die können nicht mit uns reden, aber. Ach, das sind spezielle Menschen, Delfine. Menschen-Delfin. Die können mit uns reden. Ja. Ey, bin ich immer um 1 Millimeter etwas verfehlen? Es ist schon wieder. Du musst einen Haken-Werftraining-Kurs gehen. Ja. Die ganze Zeit. Jedes Mal um 1 Millimeter. Okay, jetzt ist zwar. Ich bin irgendwie runtergepackt gerade vom Floß. What? Hä? Ich habe mich nicht bewegt, Mann. Was ist das? Ich habe mein Leben müssen fürchten gerade. Ja, ein Glück hast du das Böckli aber bekommen. Das Überraschungsböckli. Das ist jetzt kein Überraschungsböckli gewesen, das ist ein normales Fass gewesen. Überraschungsei. Ich bin schon wieder am Floß runtergefallen. Ich bewege mich auch nicht einmal. Ich fühle mich angegriffen von dem scheiß Floß. Okay, gut, ich habe genug Kunststoff. Ich habe 8. Wie viel fehlt denn noch Hast du schon für die gesagt, dass Kiste? du brauchst? Eben für die Kiste. Hat schon lange gehabt, ich habe 15. Ah, ja, dann mach du doch die Kiste. Oh, ich habe Nein, jetzt über, nein, ich habe, schau, ich habe eine Überraschungsbox bekommen. Nein, Dekorationspaket. Mach ein Unboxing. Oh nein, warte, ich muss aufmachen. Ja. Kann ich das Stimmt, aufmachen? Also, oh, also sind wir parat und Ablage. Oh! Jetzt haben wir einen Clickbait-Titel. Was ist in der Überraschungsbox? Das Thumbnail packen. Von der Überraschungsbox. Oh. Wie lange geht's für dich jetzt schon? Ja, 13 Minuten. Du. Ich schlaf vor. Siehst du die Insel? Ah nein, die Insel kommt lang. Ja, das ist eine Insel, das ist eine Insel. Schau, was ich erbaut habe. Nein. Nein. Jetzt. Schau mal einen feinen Fisch essen. Die sind schon. Oh, das ist aber nicht echt eine grosse Insel. Jetzt könnte jetzt, glaube ich, eine Überraschung dort oben. Eine Der Hai greift an, der grosse Hai. Er hat uns das Wassergerät zerstört. Ja, jetzt haben wir aber keine Chance gehabt zum Reagieren. Wir sind verloren. Wir sind wirklich verloren. Ohne das Gerät. Ohne das Gerät sind wir verloren. Ja. Das ist die grosse Insel. Ja. Ich würde sagen, Cliffhanger. Ach schon. Nächste Folge. Nächste Folge sehen wir uns in dieser riesen Insel dort. He? Also, bitte man sieht Abo sich. und Like da lassen, kommentieren und ja. Tschüss. Tschüss.